Integrieren. Genau. Ich glaub, hier ist besser, wenn wir in die Höhe gehen. Genau, was haben wir hier? Terminal. Ja, warum nicht? Wo könnt man das hingeben? Wart a bissel. Hier kommen wir rein. So soll es sein. Ach so, hier hätten wir sowas. Genau. Weißt was? Machen wir so. Sehr gut. Jetzt schau ich nur etwas. Wart a bissel. Vier-Flaggen-Markise. Na bitte, Holiday on Ice für arme Lutscher. Naja. Sieht aber auch irgendwie scheiße aus. Kann mir nicht helfen. Markise, Deko. Weiß nicht, ha? Beleuchtetes Schild. Ungültige Position. Aha, sieht aber auch scheiße aus. Ich kann mir nicht helfen. Wandlicht, Laborlampe, Deckenleuchte, Leuchtboden. Aha. Ja, wir werden uns sicher noch was finden. Aus dem einfachen Grund, gibt ja nichts. Wandbildschirm. Ach so. Na, ja, das ist aber doof. Ehrlich gesagt. Tun wir das mal weg. Weißt du was, wir belassen das so, oder? Ja, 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 können wir machen. Können wir machen, können wir machen. Aha. So ein Teil ist das. Automatischer Fütterer, Aminokammer und Kreaturenkugeln. Eine Roboter-Landwirtschaftseinheit, die automatisch Kreaturen in der Nähe füttert. Okay. Aminokammer und Kreaturenkugeln. Für was brauch ich für die? Warte mal. Chlor, weiß ich jetzt nicht, ob ich eins hab. Kreaturenkugeln. Kohlenstoff, okay. Ich bastel hier mal 30 Stück. Warte ein bissel. Ein bisschen was hab ich ja noch. Oder täusche ich mich? Nö, die hab ich nicht. Naja, Chlor hätt ich. Weißt was? Das merken wir uns mal im Hinterkopf. Genau. Ja. Genau, das merken wir uns mal im Hinterkopf. Irgendwas wollte ich jetzt noch auf die Schnelle machen mit dir. Keine Ahnung was, aber irgendwas ist immer. Ein Gerät, das in bewohnbaren Basen eine kabellose Ästhetik ermöglicht. Her damit. Hosenscheißer. Na bitte. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Ja, es ist halt, wie du siehst. Es ist halt so, wie es ist. Landefeld. Genau, das ist das, was ich vorhin zu dir gesagt hab. Da braucht ma e Tür. Weißt was? Leck mich am... Braucht die Strom? Ja, die braucht Strom. Wie schaut's jetzt mit dem Landefeld aus? Wo war denn das jetzt? Nö, hier war er nicht. Hier war's nicht. Da. Aber das is ja grad. Das is ja grad gangen. Ja, weißt was, das lassen ma so, sei's drum. Dann schwebt das jetzt hier halt, aber mein Gott. Irgendwie gefällt mir das alles nicht. Nee, ich kann hier nichts ransetzen. Nee, sorry, gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Ah, siehste, fangt schon wieder so mit dem Spinnen an. Das geht schon seit etlichen Stunden. Naja. Ja, gehst du zu oder nicht? Mo. Weißt was? Kotzt mich grad ein bisschen an. So. Okay, das wird noch eine ganze Weile in Anspruch nehmen, glaub ich, diese Basis. Ja. Es lässt sich, glaub ich, nicht vermeiden, dass ich mich einmal zwischendurch so richtig aufreg. Achso, da brauch ich wieder reines Ferrit. Ich werd gleich verrückt. Ja. Da war wieder so ein doofes, beschissenes Da war wieder so ein doofes, beschissenes PlayStation-Update. Einige Stunden bevor ich hier aufgedreht hab. Naja. Ja, es ist unsagbar mittlerweile. Es vergeht kein Tag in irgendeinem Spiel, wo nicht immer irgendetwas ist. Ich dreh bald durch. Ich dreh bald durch, ich dreh bald durch. So. Dann brauch ich dieses Stromkabel. Na bitte. So, liebe Leute, groß und klein, bitte nicht böse sein, aber bevor ich mich jetzt hier aufreg, werden wir vorher noch was machen. Und zwar, wir werden das Ganze jetzt mal hier beenden für heute. Ein paar Minuten haben wir noch Zeit. So. Dann werden wir mal ein bisschen Kohle verdienen. Ja, genau. Ja, das werden wir mal verkaufen. Und zwar, das wird jetzt eine ganze Weile dauern. Aber es lohnt sich. Meines Erachtens nach, gell? So. Eins, zwei. So. Her da mit dir. Wir werden das Ganze mal ein bisschen so durchlaufen lassen. Ich trinke in der Zwischenzeit eine Tasse Kaffee. Genau, ganz auf gemütlich. So. Und ich mag das mit diesen Kristallen. Das ist voll geil. Das ist zwar schon der 1000. Spielstand, den ich begonnen hab, aber das ist für mich persönlich die Geldquelle, die ich mir als Erstes such. So. Ich mach jetzt hier einen Schnitt, wenn ich fertig bin. Wenn ich hier fertig bin, zeig ich's dir genauer. Entschuldigung, jetzt hab ich das Mikrofon, ich hab momentan, weißt, jetzt hab ich monatelang oder wochenlang nichts aufgenommen, eigentlich eh schon monatelang nichts mehr, oder knapp über einen Monat, und nichts haut mehr hin bei mir. Naja, egal. Wir sehen uns, ja, wenn das alles hier fertig ist. So, da, wie du siehst, ich bin nun fertig mit dem ganzen Aufanalysieren, sagen wir's mal so. Ich hätte mir gedacht, dieses energetische Fragment laden wir derweil hier in den Lagerbehälter und hier diese Goldklumpen auch hinein in den Lagerbehälter. Das können wir ja später für Ressourcen nehmen, wenn wir mal, ja, das können wir in Reserve mal nehmen. Und wenn wir lustig sind, das Ganze mal analysieren. Aha. Okay, wir verkaufen den Quatsch jetzt mal. Und zwar, was haben wir denn zu kaufen? Da hätten wir Aminokammern. 2 Millionen, okay. Hier, die brauchen wir eigentlich fast nicht mehr, weil zwei Raumstationen noch. Und wir haben's, was wir brauchen. Weißt was? Sei es drum. Quantencomputer, was braucht man den? Fortschrittlicher Technologien verwendet. Na, 600.000. Her damit, sei es drum. Gut, wir fangen erst mal an, den ganzen Quatsch zu verkaufen. Kannst oben links bei den Units mitschauen. Wenn's dich interessiert, was nun der Gewinn ist. Straßenköterbrunze, Kristallsulfid. Ja, ich weiß, das können wir später alles noch für etwaige Herstellungen brauchen, aber das liegt überall um und um und ich hab etliche Siedlungen an den verschiedenen Spawnpunkten aufgebaut. Das sollte alles zusammen kein Problem darstellen. Ja, genau. Perfekt. Wart a bissel. Ah, jetzt hab ich keinen Platz mehr. Okay. Weißt was? Ich hau die derweil hier rein. Ist zwar jetzt alles verteilt wie Murks und Strulle, aber das soll nun der ganzen Geschichte hier keinen Abriss tun. Was brauchen wir noch? Ein Solarmodul. Wart a bissel. Hier haben wir fast immer Sonne. Ich werd das anders machen, schau her. Ja, ich muss die PS4 ausschalten. Irgendwas läuft da gerade wieder mächtig verkehrt. Oder auch kehrverheert, wie man so schön sagt. Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Bin heute etwas planlos. Wieso kappt die Scheiße hier nicht ran? Schau, das. Alter, mittlerweile hasse ich Videospiele. Verdammte Scheißenwichssau. Entschuldigung den Ausdruck. Funktioniert die? Nein. Doch, die funktioniert wenigstens. Toll, Kenny. So. Da. Das ist heute wieder extremst unterhaltsam. Und ich glaube, bis diese Basis steht, bin ich komplett durchgedreht und amok gelaufen. So, vor lauter Zorn. So. Es ist zum Davonlaufen, ehrlich. So. Ja, ungültige Position, ja, heft's halt irgendwie mal an, Alter. Kann ja nicht sein. So. Scheißdreck. Ja, irgendwas hat's heute schon wieder und ich weiß aber nicht was. Und das kotzt mich gerade ein klein wenig an. Aha. Ja. Wart a bissl. Gibt's hier vielleicht die Möglichkeit? Schau. Ich weiß nicht, warum er das hier so nicht irgendwie anheftet. Ich hasse es. Na, alles funktioniert. Das gibt's nicht. Da. Na komm. Ja, schon besser. Okay, bevor ich hier ausraste mit dem Scheiß, werde ich das Ganze jetzt mal hier beenden. Ich werde mich mal umschauen im Internet. Vielleicht finde ich ja etwas, warum das heute so, ja, scheiße ist, ehrlich gesagt, weil ich krieg gleich einen Ah, schau. Es ist unsagbar. Dreh das doch hin so, du Arschloch. Ei. Ach, leck mich doch. Kann ich mir hier was einfallen lassen, oder was? Na, irgendwas haut da wieder mal nicht hin. Ich hasse mittlerweile Videospiele, ehrlich. Tut mir leid, die Ausdrucksweise. Kann ich das so irgendwie voneinander abgrenzen? So. Aber dann steht das da oben drüber, gell? Ach ja, Spiel, ich sag's dir. So. Ja, sieht zwar etwas traurig aus, das Ganze, aber macht nichts. Okay, man könnte doch rein theoretisch hier später, ich meine in der nächsten Aufnahme, hier ein Solarmodul aufbauen, weil Sonne haben wir hier auf dem Planeten ja genug, wie du siehst. Oder wir gehen noch eine Platte raus hier. Ja, mal schauen. Das wird eh noch länger dauern, das ganze Unternehmen hier. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder bei No Man's Sky, wenn es heißt, bitte nicht durchdrehen beim Basenbau. Oh, na schau. Schau, was wir da haben. Silikatpulver, wir brauchen eh Platz hier im Lagerbehälter, weil die weiteren schalten wir erst im Laufe der Zeit mit den Technikern frei. Genau, da war ja was. Einmal, zweimal, dreimal. Für die werden wir uns derweil irgendwo einen kleinen Raum basteln später in der nächsten Aufnahme. Ja, ich weiß, ich muss jetzt dann aufhören. Wir stellen das hier her, weil es kann nämlich passieren, dass ich in Kürze einige Basen, die ich nicht mehr benötige, abreiße. Okay. Und das schaut hier durch. Also was, ich stell's hier ins Eck und fertig. Irgendwie werden wir das Ganze schon schaukeln, damit das etwas gleich ausschaut. Oh Gott, oh Gott, ich sag's dir. Ich sag es dir. Was haben wir hier? Mittlere Raffinerie. Sauerstoffverarbeiter. Diwasserstoffgelee, das hab ich ja. Oder auch nicht. Doch. Doch, doch, das habe ich, das habe ich. Muss auf Terrain platziert werden. Ja. Weißt was? Den könnt ma hier herstellen. Ah. Perfekt, Baby. Perfektowitsch. Mittlere Raffinerieeinheit. Natriumnitrat. Toll, tolle Wurscht. Batterie brauchen wir später noch, das brauchen wir. Keine Ahnung, was der Scheiß gut ist. Energieverteilungsmodul. Ja, aber das kann ich ja nirgendwo. Ach so, das benötigt auch Strom. Okay. Bei einer passenden Platzierung in einem Bereich hoher Feldstärke werden effektive Lichtmaschinen eingesetzt. Okay. Ja, weißt was? Das brauchen wir aber dann derweil nicht, weil ich wüsste nicht, für was. Die mittlere Raffinerie ist interessant. Natriumnitrat habe ich aber auch irgendwo. Was ist hier? Automatischer Fütterer. Aminokammer und Kreaturenkugeln. Wart a bissel. Muss ich mal nur schauen, wo ich diese ganzen schönen Dinge hingetan habe. Das muss hier herin sein, normalerweise. Kreaturenkugeln. Aminokammern. Müsste ich kaufen. Wart, wie viel brauche ich dafür? Also das ist falsches, ja, Dings halt, ne? Eine. Ja, das Geld haben wir ja a bissel. Da ist eine. Einen automatischen Fütterer. Mal schauen, was das bringt. Noch nie ausprobiert, deswegen kann ich's dir nicht sagen. Automatischer Fütterer, Nutztiereinheit. Polyfaser. Was ist das? Ach so, das benötigt auch Strom. Okay. Um Lebensformen mit der gewünschten Nahrung zu versorgen. Machen wir so. Sei's drum. Ich lege einfach ein Stromkabel hier raus. Hier müsste der Quatsch ja irgendwo sein. Machen wir so. Machen wir so. Ist ja nur praktisch, dass die Möglichkeiten hier ja fast nicht enden wollend sind. Müssen wir da irgendwas reintun? Ah ja. Kurzen Augenblick. Können wir noch welche herstellen? Ja, ich muss die, wie du grad gesehen hast, ich muss leider die PS4 ausschalten. Ja. Irgendwas passt im Hintergrund nicht. Irgendwas passt im Hintergrund wieder nicht. Und wahrscheinlich wird gerade wieder mal ein Update runtergeladen. Ich hasse es mittlerweile. Hä? Aber irgendwas haut da jetzt nicht grad hin. Oder irgendwas haut da grad nicht hin. Jetzt da. Ach, ist das süß. Aha. Na, zufrieden, Großer? Kürzlich gemolken. Kommt da was raus? Nö. Nö, da kann ich nur anlocken und füttern. Na ja gut, warum auch nicht? Dann haben wir das auch mal gemacht und gesehen. Okay, die zwei Sachen können eh hier so herumstehen und herumvegetieren. Energieumkehrer. Annäherungsschalter. Der Schalter reagiert, wenn eine Entität in der Nähe entdeckt wird. Aha. Sachen gibt's in dem Spiel. Aber weißt was? Ja, sicher. Ja, schön. Wenigstens der Teppich ist gelegt. Na, hat's geschmeckt, Alter? Naja, warum auch nicht, gell? Wenn's ihm geschmeckt hat, warum nicht? Gut, ich hätte gesagt, jetzt haben wir eine Stunde aufgenommen und beim nächsten Mal gehen wir's wieder weiter an. Genau, ich hab ja gesagt, in dieser Staffel werden wir die Dings aufbauen, die Basis. Und Staffel 3 oder Staffel 2 wird sich dann mit dem Dings hier oben beschäftigen. Genau. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal und baba.